Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, der CSS Versicherung und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Grüezi miteinander aus dem Newsroom vom Zofiger Tagblatt zu 100 Sekunden Kurznachrichten aus der Region im Überblick. Rahela Sayed von der SP ist Panaschierkönigin vom Bezirk Zofingen. Die Zofinger Stadträtin ist am Sonntag glanzvoll wieder in Grossen Rat gewählt worden. 4514 Stimmen hat sie geholt. Speziell an ihrer Panaschierstimme ist, dass viele von Wahlzetteln ohne Listenbezeichnung stammen. Mutmaßlich von Leuten, die mit traditionellen Parteien nichts am Hut haben. Am meisten Zuspruch im Bezirk Zofingen hat der Murgentaler SVPler Christian Glur geholt mit 6140 Stimmen. In der Printausgabe vom Dienstag gibt es weitere Facts zum Wahlsonntag. Die Oftiger Primarschüler brauchen mehr Platz. Darum plant die Gemeinde einen Schulhausneubau für 6,1 Millionen Franken am Standort Oberfeld. Das Gebäude soll so gebaut werden, dass es im Sommer gekühlt werden kann. Eine öffentliche Infoveranstaltung zu den Plänen findet an diesem Dienstag z'Obe statt. Am Samstag ist die Zukunft zu Zofingen angekommen. Die Landi Zofingen hat ihre erste Wasserstofftankstelle der Schweiz eingeweiht. Mit H2-Autos, der Landi-Leistungsshow und weiteren Attraktionen hat die Bevölkerung einen ersten Augenschein nehmen und hat sich auch kulinarisch können verwöhnen. Der FC Aarau muss jetzt oben auswärts gegen FC Schaffhausen antreten. Nach den zuletzt zwei spielstarken Auftritten mit dem Sieg gegen Chiasso und dem Unentschieden gegen Uschi hat sich der FCA ein bisschen gefangen. Das Team von Stefan Keller könnte mit einem Punktgewinn heute oben wieder ein bisschen durchschnaufen. Mehr News und Themen aus der Region gibt es in der gedruckten Ausgabe vom CT und natürlich auf zofigertagblatt.ch. Ade miteinander. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem CT Newsroom. Ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank. Am richtigen Ort. Der CSS Versicherung. Ganz persönlich. Und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Mit Emil Frey zu Ihrem Traumauto.